Okay, let's do it. Nein, Bro, nein. Ich will, dass du mir erklärst, wie man Augenbrauen und Wimpern tut färben. Wie muss ich das machen? Du brauchst das nicht allein, du brauchst Wasserstoffsuperoxid. Ich habe das gekauft und habe vergessen, dass ich es gekauft habe. Dann habe ich es nochmal gekauft, das habe ich viel zu viel. Also darfst du, wenn du mal ausziehst, einen von diesen super Klötzchen. Das ist dann lieb von Das ist dir. Mega nett. Ist das nicht mega dunkel? Das ist ganz, ganz schlimm. Du hast doch immer so rote Augenbrauen nachher. Das ist nicht schön. Jetzt wirst du mich schon beleidigen, dann nehme ich mehr Zeit für dich. Und jetzt kommt eben das Wasserstoffperoxid. Das tut sich verbinden, das gibt eine chemische Reaktion und das tut nachher heben. Tun wir das ein bisschen verstreichen. Man merkt auf jeden Fall, du bist Kindergärtnerin. Machst du jetzt das mir? Nö. Wichtig ist, dass man ganz ein blödes Gesicht macht. Oh, ich mag nicht mehr. Ich tue sie anstellen, ist gut. Ob ich das bereuen werde? Ich hoffe es nicht. Morgen ist Lara ihr Geburtstag. Wenn ich so an ihren Geburtstag gehe, ich gebe mir eine Kugel. Also. Okay, let's do it. Nein, Bro, nein. Sag mir, das geht noch besser weg. Sag mir, das geht noch besser weg. Offenbar haben wir eine Wespe bei uns. Also ein Wespennest. Die sind da reingeschlüpft. Schon lässig. Super. Oh mein Gott, Alter. Freunde, ich habe gestern das Video mit dem Can aufgenommen. Ich bin jetzt mit Can daheim. Es war heute oder trinken und ich bin so weg gewesen. Oh mein Gott. Es ist jetzt etwa 12 Uhr und ich habe gefühlt bis jetzt gepennt und ich habe so einen Kater. Ja, und jetzt muss ich echt das Video noch schneiden. Heute Abend ist Lara ihre Party. Das heisst, ich trinke schon wieder Alkohol. Ich glaube mir, jeden Tag ein Video machen und gleichzeitig genug Freizeit haben. Wie zum Beispiel mal in den Ausgang gehen. Schwierige Sache. Das ist mir letztens aufgefallen, ich habe eigentlich gar kein Wochenende. Ich kann nicht mal Feierabend, weil ich tue meistens am Abend oder am Morgen mein Video filmen und am Nachmittag schneiden. Also es ist echt stressig eigentlich, aber ich muss sagen, ich fühle den Stress anders. Ich kann das nicht erklären, warum, aber ich finde es richtig geil. Es haben mir auch schon Leute eben so geschrieben, so, ja Nati, du musst dich nicht überarbeiten, hör einfach auf, wenn es zu viel ist. Und ich bin so, hä? Ich fühle es so hart, Alter. Ich fühle den Hustle richtig gut. Also es kann schon sein, dass ich irgendwann an einen Punkt komme, wo ich absolut nicht mehr mag. Aber momentan ist es geil. Hey, by the way, ich finde es so nice, dass ihr so ein bisschen meinen Wortschatz übernehmt, gerade mit Lieben, wie es steht so oft in den Kommentaren. Ich fühle das so hart, oh mein Gott. Das ist by the way ein Update von den Augenbrauen. Sie sind immer noch relativ dunkel, aber ich fühle es eigentlich. Also sie werden eh so in 2 Tagen wieder ein bisschen normaler und heller. Also ja, let's go. Ich mache immer so beschissene Übergänge, als ob das irgendwie geil ist. Also gehört ihr, wie mein Laptop schnauft? Ich kann noch nicht mal anfangen zu schneiden, Bre. Freunde, ich habe das Video fertig. Oh mein Gott, der Can macht jetzt noch schnell das Color Grading, weil ich keine Ahnung habe, wie das auf seinem Laptop geht. Hi! Cool. Unser Look. Wir werden jetzt richtig stressen, aber let's go! Wir sind jetzt unterwegs zu der Lara. POV, Nati und Can reisen im Auto. Jetzt können wir unsere Story erzählen, wie wir uns kennengelernt haben. Oder ich stelle auch einfach die Kamera wieder ab. Happy Birthday! Es ist komplett überbelichtet. Wir haben gestern absolut nicht gefilmt und darum ist jetzt morgen. Der Morgen danach. Kannst du mir schnell meinen Drip zeigen? Oh ja. Ich habe nur ein Paar Schuhe dabei. Das ist es. Ey, aber Larry, wie ist denn dein Geburtstag so? Hä? Wie geht's denn dir heute Morgen? Ja, das müssen wir jetzt so nicht drauf an. Timon, wie geht's denn dir heute? Hey, mir geht's bombastisch. Also ich sehe einfach scheiße aus, das ist mein Problem. Das ist aber nicht Neues. Du hast 10 Sekunden Zeit, um nice Content zu machen. Hallo meine Lieben. Nein, Digga, komm jetzt. Okay. Freunde, wir produzieren wieder mal TikTok. Content! Content! Ich sage euch mal, was 1A-Influencer machen. Ich bin grösser als du, Bre. Bre! Ciao, Larry. Ciao, Nato. Ciao, Stucco. Tschüss. Freunde, ich bin jetzt wieder beim Jansen. Ich schneide jetzt gerade mein Video, das kommt heute Abend online. Ich hätte echt so gedacht, ich tue da meine Kamera für holen und mache einen fetten Real Talk, aber irgendwie... ich weiß nicht mehr, über was reden. Ich hätte aber eigentlich easy Bock auf mal so einen Real Talk auf meinem Channel, aber ich weiß nicht, über was ich soll reden. Also falls ihr irgendein Thema habt, wo ihr mal meine Meinung dazu hören, drop in die Kommentare. Ja, das ist alles. Ich habe jetzt meine Fresse. Ciao! Oh, aber das hat echt weh gemacht.